Hallo, ich bin's wieder, Gabi Fastner. Herzlich willkommen zu Fit für den Winter, heute mit Kaminfeuer-Stretch. Schön, dass du dabei bist. Wir werden uns durchstretchen und bleib einfach in der Position in der jeweiligen und versuche hineinzuschmelzen. Mit jedem Ausatmen Nase ein und mit jedem Ausatmen noch tiefer kommen. Und wir bleiben auf dem Boden. Wenn du magst, hol dir ein Kissen, auf das du dich setzt, dann fällt einem das aufrechte Sitzen nämlich viel leichter. Und fange mit mir an, mit nach vorne aufgestellten Füßen. Ich bin so ein bisschen seitlich zu dir, dann kannst du besser verfolgen, was ich jetzt genau mache. Stütz deine Hände in deine Oberschenkel, atme ein, richte dich auf und wenn du ausatmest, dann lässt du den Rücken rund werden und hängst dich so richtig hier rein. Nochmal einatmen, dich aufrichten und mit dem Ausatmen wirklich entspannen. Dein Tempo, dein Bewegungsradius, alles ist richtig. Mobilisiere deine Wirbelsäule und verknüpfe das Ganze mit deiner Atmung. Nase ein, Mund aus. Noch einmal rund werden. Wir mobilisieren jetzt zuerst. Einatmen, aufrichten, ausatmen. Dreh dich ganz weit auf eine Seite, so weit wie möglich. Ein, wieder zurück und aus zur anderen Seite. Wieder ein und aus. Denk dir ein paar Bücher auf deinem Kopf, die du nach oben in Richtung Decke trägst und schiebst. Und noch einmal. Dann kommst du wieder zurück zur Mitte, stütz dich jetzt hinten ab. Beine sind etwas breiter als hüftbreit geöffnet und jetzt lass einfach deine Knie nach rechts, nacheinander zur Mitte und nach links kippen. Mobilisiere deine Hüftgelenke ganz locker hin und her. Mobile Hüftgelenke sind natürlich wichtig für unseren Rücken, für unsere Knie. Und dieses Dehnen brauchen wir auch zwischendurch. Also ein ganz wichtiges Training, um zu regenerieren. Und dann bleibst du nochmal sitzen, nimmst deine Fußsohlen aneinander und die Knie hier ungefähr im rechten Winkel. Lehn dich nach vorne und versuch mit jedem Ausatmen etwas tiefer zu sinken. Die Dehnung in der Innenseite wahrnehmen, die Dehnung hier in den Hüftgelenken. Mit jedem Ausatmen lass dich tiefer sinken und versuche wirklich zu entspannen. Denk an das Hineinschmelzen, das immer tiefer sinken, das immer lockerer lassen. Richte dich langsam auf, drück dich wieder ein Stück weiter nach oben, lass ein Bein angebeugt, das andere streckst du
das Bein wirklich ans andere anlegen, hier die Fußspitze anziehen. Und jetzt stütz dich, wenn rechts gebeugt ist, hinten auf und kreise mit dem anderen Arm. Schieb dich nach oben, streck ruhig den Fuß und heb dein Becken. Schieb deine Hüfte nach vorne, so weit wie möglich. Komm wieder zurück. Zieh die Fußspitze jetzt nochmal an und geh mit deinem Rumpf über dein langes Bein. Nochmal einatmen, drück dich hoch, Fuß strecken, Becken aufmachen, alles so, wie es für dich geht. Und Richtung Oberschenkel, langes Bein ziehen. Dein Tempo. Geht. Noch einmal. Dann kommst du wieder zurück zur Mitte. Fliegender Wechsel, anderes Bein beugen, strecken, Fußspitze zurück anziehen und stütz dich hinten ab. Dann streckst du den Fuß, der Arm macht einen Halbkreis, heb dein Becken, komm wieder zurück und komm Richtung Oberschenkel. In der Rückseite die Dehnung wahrnehmen. Geht noch. Noch zweimal, wenn du möchtest. Letztes Mal. Und dann wieder zur Mitte kommen und beide Beine aufstellen. Dreh dich so hin, dass du die Matte hinter dir hast und setz deine Beine auf. Streck sie dann nochmal aus. Und jetzt ist nicht wichtig, dass du den Rücken gerade hast. Jetzt darfst du richtig schön rund werden. Fass deine Unterschenkel und versuch, eine Fußspitze vorzuschieben und die andere Ferse nach vorne. Also einmal weg, im Wechsel, rechte, linke Fußspitze. Beweg dein Iliosakralgelenk und schieb wirklich einmal das eine Bein und dann das andere Bein nach vorne. Komm dann langsam wieder zurück zur Mitte. Stütz dich nach oben. Ist ganz angenehm, oder? Schon Oberschenkel fassen und dich langsam in die Rückenlage abrollen. Beine mit anziehen und dich ganz klein machen. Ganz gemütlich liegen. Den unteren Rücken etwas vom Boden abheben. Nochmal wieder auflösen. Nochmal abheben und auflösen. In deinem eigenen Rhythmus.
Dann stellst du deine Füße nacheinander auf, ruhig etwas breiter als deine Matte. Nimm die Arme zur Seite und lass die Knie jetzt nochmal auf eine Seite kippen. Bleib entweder so oder vielleicht magst du probieren, das untere Bein auf den Oberschenkel draufzulegen. Ansonsten lass es einfach so, wie es gerade eben war. Nimm den Kopf zur Gegenseite, spür die Dehnung hier, Hüfte, Rücken, Bauch. Dann komm langsam wieder zurück zur Mitte. Fuß lösen, Beine aufstellen und gleich zur anderen Seite. Entweder bleibst du so oder du nimmst den Fuß nochmal oben drauf und versuchst mit jedem Ausatmen auch hier wieder ein Stück tiefer zu sinken. Vorsichtig wieder lösen, Fuß entspannt ablegen, deine beiden Beine nochmal aufstellen, bisschen auslockern, ein Bein fassen, das andere Bein bleibt aufgestellt, ziehst ganz fest zu dir ran und schieb das Bein in Richtung Decke, fass den Oberschenkel, wenn du möchtest den Unterschenkel und drück das Bein in die Hände, richtig Spannung aufbauen, dagegen drücken, der Schultergürtel bleibt locker, halte die Spannung. Atme ein, lass los, atme aus und ziehe ein kleines bisschen näher zu dir ran. Nochmal Druck geben, richtig fest. Einatmen, lösen, ausatmen und weiterziehen. Den Unterschenkel fallen lassen, kreuzen über dein anderes Bein, Knie nach außen und jetzt fass deinen Oberschenkel oder lass den Fuß aufgestellt. Auf jeden Fall drück das Knie nach außen und spür auch hier, wie du mit jedem Ausatmen das Bein vielleicht ein Stück näher zu dir ranziehen kannst. Dann löse wieder auf, stell das Bein auf und nimm jetzt das andere Bein erstmal ran, streckst dann langsam, fass den Oberschenkel oder Unterschenkel und drück das Bein in die Hände. Spannung aufbauen. Einatmen, lösen, ausatmen, ein Stück weiter ziehen und noch mehr Spannung aufbauen. Einatmen, lösen, ausatmen, weiter herziehen.
Unterschenkel fallen lassen, kreuzen, Oberschenkel ranziehen, drück das Knie nach außen und versuch mit jedem Ausatmen das Knie näher zu dir herzuziehen. Dann lass nochmal wieder los. Stell die Füße nacheinander ab. Streck jetzt die Beine nach unten aus. Die Arme nach hinten. Und nimm dein rechtes Bein, leg's ein Stück zur Seite. Das linke zieht nach. Und dein Oberkörper und die Arme gehen auch ein bisschen nach rechts. Und jetzt spür deine ganze linke Körperhälfte. Und auch hier versuchst du immer länger zu werden. Also linkes Bein, linken Arm wirklich immer ein Stück weiter auseinanderziehen. Die ganze Seite verlängern. Dann ausatmend Bein und Arm wieder zur Mitte. Spür beide. Komm wirklich zur Mitte und spür jetzt den Längenunterschied. Vielleicht merkst du, dass du gar nicht weißt, wie du wieder gerade liegen kannst. Und dann nimmst du den anderen Fuß, das andere Bein, nochmal nacheinander zur anderen Seite, Oberkörper und die Länge spüren. Immer länger werden, dich langziehen in der Seite. Und dann langsam nacheinander wieder zur Mitte. Auch den Oberkörper nochmal nachspüren. Und wenn du willst, räkeln und strecken, dich so richtig langziehen, gähnen vielleicht. Deine Füße nacheinander wieder in die breite Position aufstellen. Und dann lässt du die Knie nochmal von rechts nach links kippen. Mobilisiere noch einmal deine Hüftgelenke. Ganz locker und entspannt. Und komm genauso auf die Seite. Leg dich einfach auf eine Seite, egal welche. Bleib einen Moment da liegen. Und dann drückst du dich langsam eins weiter und nimmst ein Bein nach vorne, komm auf die Knie, kannst gerne ein Kissen drunter legen. Hier ist die Ferse unterhalb vom Knie und deine Hände stützt du auf. Deine Hüfte schiebt so richtig tief. Nimm den Fuß ein bisschen mehr nach innen. Drück mit einer Hand dein Knie nach außen und dreh dich Richtung Knie. Hüfte aufmachen, Dehnung im Hüftbeuger, Oberschenkel wahrnehmen.
immer ein Stück tiefer sinken. Dann langsam zurückkommen zur Mitte. Jetzt zieh dein Bein etwas näher ran, so dass du jetzt mit dem einen Knie senkrecht unter deiner Hüfte sein kannst und richte dich auf. Kipp zuerst jetzt mal dein Becken, also den unteren Rand vor und wieder zurück, so ein bisschen hin und her. Du siehst jetzt die Seite nicht, macht aber nichts, denn jetzt bleibst du mit dem unteren Rand vorne, bleibst und spür hier den Hüftbeugemuskel, wenn du jetzt in der Aufrichtung dich immer ein Stück weiter nach vorne sinken lässt. Wichtig, unterer Rand nach vorne gekippt und einfach nur dein Becken, es geht nicht viel, nur so ein bisschen, oder? Hüftbeuger spüren, da verkürzen wir oft durch unsere Alltagshaltung, aber auch eben beim Sport. Ganz ein wichtiger Muskel für die Rückengesundheit. Dass wir hier aufdehnen. Der verkürzt auch, wenn wir Stress haben. Unwillkürlich zieht er sich dann zusammen. Dann kommst du langsam wieder zurück. Machst gleich hier den Wechsel. Mit dem einen Bein nach vorne. Schau wieder, dass das Knie unter dem Becken ist. Und jetzt kippe zuerst dein Becken vor und zurück. Genau. Bis du dann vorne bleibst und dich jetzt etwas weiter vorsinken lassen. Geht nicht weit und hoffentlich merkst du auch gleich die Dehnung. Nase ein, Mund ausatmen. Und dann kommst du weiter vor. Du kannst ja auch immer auf Pause drücken, wenn du das willst. Rutsch mit dem Fuß vor, nimm ihn so ein bisschen mehr nach innen, kipp ihn auf die Außenkante und dreh dich mit. Becken geht tief und du drehst dich zum vorderen Knie. Dann langsam wieder zurückkommen und dich hinsetzen. Sehr gut. Ein Bein nach vorne aufstellen und das andere lang ausstrecken. Jetzt nimmst du dein Bein, kreuzt hier, richtest dich ganz weit auf. Vielleicht sitzt du ja auf einem Kissen. Umarm dein Bein und dreh dich ganz weit nach hinten. Dehnung im Gesäß und im Rücken wahrnehmen. Dann vorsichtig wieder zur Mitte. Andere Seite.
kreuzen, aufrichten, umdrehen, Blick zurück. Und dann ganz langsam wieder nach vorne kommen, Beine aufstellen, aufrichten, halte dich ruhig an den Oberschenkeln fest, streck dich dann lang und atme aus, lass dich jetzt auf die Seite kippen. Einmal auf die eine Seite und dann wirst du nochmal dynamischer auf die andere Seite. Nochmal. Jede Seite noch einmal. Dann bleib so sitzen und jetzt setz dich so hin, wie es für dich bequem ist. Ich sitze ganz gerne im Schneidersitz. Du darfst natürlich auch irgendwie anders sitzen, im Fersensitz oder die Füße nach vorne aufgestellt oder auf einem Hocker zum Beispiel, ist auch okay. Kreis deine Schultern und kreis mit deinem Oberkörper jetzt ein bisschen nach vorne, nach hinten. Ganz genüsslich dich hier durchbewegen. Ich hoffe, dir geht's gut. Auch mal in die andere Richtung. Ganz locker. Bleib dann in der Aufrichtung. Atme ein. Arme nach oben ziehen, ganz lang, atme aus, einen Arm fallen lassen, zieh den Ellbogen tief, richte dich auf, spüre den Trizeps, die Dehnung im Oberarm. Gleich wechseln, die andere Seite, tief ziehen. Und nochmal wieder lösen. Schultern lockern, rück die Hände hinten fassen und dein Brustbein aufrichten. Du kannst dich auch hinten abstützen und dein Brustbein aufrichten, funktioniert auch. Dehnung der Brustmuskulatur. Komm zurück, lass die Schultern los. Bewusst nach unten fallen lassen und den Kopf, den nimmst du jetzt auf eine Schulter und lässt ihn ganz langsam nach vorne kreisen. Lass dir Zeit, spür die Dehnung im Nacken. Lass wirklich Zeit, komm zur Mitte und starte dann gleich auf die andere Seite. Das heißt, schwer fallen lassen. Der Kopf hat 5 Kilo. Wenn du ihn hier hängen lässt und kreist. Geht. Dann lass ihn mal kurz hängen, ganz schwer. Wenn du magst, kannst du mit den Händen ganz leicht nach vorne schieben. Spür die Dehnung wirklich bis in den unteren Rücken. Bleib aber aufrecht sitzen, nur der Kopf
Ganz sanft hier nach unten ziehen. Dann ausatmend den Kopf wieder anheben, deine Schultern fallen lassen und ruhig noch einmal strecken, recken, langziehen in alle Richtungen. Deine Arme dann zur Seite öffnen, einatmen. Zurück und aus. Entspannen. Vielen Dank fürs Mitmachen. Sehr schön. Morgen gibt es Hüttengaudi. Auf jeden Fall dabei sein, ein Cardio-Kräftigungstraining. Schön, dass du jetzt dabei warst. Ich hoffe, du fühlst dich richtig wohl. Mich interessiert es natürlich. Schreib es gern unten rein, hinterlass einen netten Kommentar. Vielen, vielen Dank, wenn du meine Arbeit wertschätzen möchtest. Der Link wäre da unten, da steht deine Unterstützung. Klick einfach mal drauf und wähl dann aus, mit wie viel im Monat, 2,50 €, 5 €, 10, 20, was es dir wert ist. Auf jeden Fall vielen, vielen Dank. Und ich freue mich auch, wenn du jemanden einlädst, sich mitzubewegen. Schau einfach auf meinen Kanal, da sind alle Videos geordnet in den Playlists. Da findest du auch diese Serie, die kannst du jederzeit wiederholen. Also, wenn du möchtest, noch Freund oder Freundin dazu holen, damit sich möglichst viele Menschen mit uns bewegen. Ich freue mich natürlich auch, wenn du ganz einfach so beim nächsten Workout wieder mit dabei bist. Bis dann!